Morgen aus. Ratele vom Schwingfest, wir sind da. An alle Deutschen, dieses Video ist ausnahmsweise Schweizerdeutsch, da Adi, Hanna und ich am größten Schweizer Event des Jahres waren. Die nächsten Videos, die ab September wieder kommen werden, werden wieder deutsch sein. Viel Spaß. Heute auf Schweizerdeutsch zusammen mit dem Adrian. Hallo zusammen, ich bin der Adi und ich komme aus der Schweiz. Und der Hanna. Ja. Hallo zusammen, ich bin Hanna und ich komme aus Österreich. Es ist ein Muss für jeden Schwingfan. Ich brauche jetzt in erster Linie mal ein Ramseier. Ich habe Käse dabei, Sackmesser, einen schönen Stumpen, ein Weisswein, ein Feldschlössli. Das ist perfekt. Schweizer Schokolade. Und was hast du dabei? Schocki. Schweizer Schoki. Unfassbar, was die hier aufgestellt haben in der kurzen Zeit. Das Problem ist, die Hemden nicht. Jeder hat so ein Hemd an. Das ist wie ein NPC. Lauf mal. Steve Skin. Der Schweizer Steve Skin. Das ist eben Schwingfest. Gestandene Männer am Schiffen. Was wird am Schwingfest gegessen? Als Vegetarierin? Beilagen. Schweizer Fleisch. Alles andere? Beilage. So eine gute alte Hausbratwurst, Ramseyer Schorle und ein saurer Most. Das ist so typisch schweizerisch. Der Senf ist auch gut. Es gibt so nur um Schwingfest, dass alle Taschen einfach da klar werden. Du bist fit, oder? Hey, ich bin topfit. Milo, nie mehr Schwingerclub oder nie mehr Swingerclub? Nie mehr schwingen. Same. Same, oder? Ja, Ja, safe. Okay. Liegt irgendwie auf der Die Hand. Chance, dass ich swingen werde, ist viel größer, als dass ich schwingen werde. Guten Morgen hier zum zweiten Tag vom Schwingfest. Ich bin in Freiburg, fahre jetzt aber Richtung Addis Home. Natürlich ein bisschen Käse gekauft, ein gutes Morgen und natürlich auch noch ein bisschen Brot. Ich bin ready für Schwingfest Tag 2. Ich hab wirklich for real, ich habe huere Bock und ich hätte nicht gedacht, dass mich Schwingen so extrem abholt. Es ist richtig, richtig geil. Ich höre sogar hier im Auto Live-Radio von dort. Ich bin auch in Pratteln mit dem Mann. Es ist wunderschön. Es ist einfach der schönste Ort, wo du kannst ein Schwingfest machen hier. Gerade an der Zufahrt. Es ist einfach wunderschön. Also, es ist einfach wirklich ein absoluter Wahnsinn. Glaubst du, man kann da so Picky-Bikes mieten, oder? Nein, ich glaube nicht. Wir sind da. Der Tag 2 kann beginnen, gell? Mann an die Arbeit. Auch Tag 2 ist ein Muss für jeden Schwingfan. Greyerzen, Deckli, alle Rucksäcke sind da. Und uns geht's sehr, sehr gut. Adi, Schlussgang von Dan. Wer? Vicky. Nein, ist ganz klar. Das ist eine ganz klare Situation. Ich habe am Anfang gesagt, Vicky. Hast du am Anfang gesagt, Vicky? Ich glaube es, ja. Was? Was? Schon, ja. Was? Was? Nimmt ihn, nimmt ihn, nimmt ihn einfach. Er nimmt ihn! Oh mein Gott! Schwingfest ist durch. Fazit. Spannender als erwartet eigentlich. Wie hat's dir gefallen? Nein, aber jetzt mal real. Jetzt mal wirklich Aber real. wirklich real. Ja, wirklich real. Es ist wirklich ein Muss für jeden Schwingen-Fan. Nein, aber jetzt for real. Nein, jetzt mal wirklich for real, okay? Okay. Aber jetzt ernst. Jetzt musst du wirklich ernst. Nein, ich mache jetzt wirklich ernst. Es hat mir noch viel besser gefallen, als ich gedacht hätte, dass es mir gefällt. Ich habe gedacht, Schwingfest ist mehr Fest und weniger Schwingen. Aber irgendwie ist es für mich mehr Schwingen gewesen und weniger Fest. Für mich ist es gefühlt nur Schwingen Für mich gewesen und nicht so extrem fest. Schwingen!